Einheit verloren. Da oben, gell? Die Schweine sind da oben. Die haben noch nicht genug. Das war viel Arbeit. Aber jetzt schlag ich's mit den eigenen Waffen. Warnung. Auf geht's. Scud-Sturm abgefeuert. Männer, aufpassen. Was sagt er? Jetzt wird die Chance grad günstig, gell? Einheit verloren. Jawohl. Ja gut, ich würd mal sagen, die Waffenfabrik ist Schrott. Ich baue für China. Ich baue für China. Und zwar baut mir der das Ding da her. Ein hübsches Gebäude. Das hab ich noch nicht. Es gibt immer einen Weg rein. Ja, sag mal. Die verdammte Scud-Rakete schon. Das feige Schwein das. Ja, da ist noch einer. Ein guter Einfall. Wo ist der? Setzen wir ihn ein. Einheit verloren. Geht los. Konstruktion abgeschlossen. Na gut. Bin unterwegs. Hitmani hat ihn aus den Socken gehauen, oder? Nachproduzieren. Ich bin groß. Lautsprecherturm ist. Ist das alles? Einheit verloren. Ja, diese Sau, die hat mich fertig gemacht. Raketen in Sicherheit. Ich brauch dringend mehr Kohle, muss ich zugeben. Glaubt mir nicht. Es wird Zeit, dass wir Feuer regnen. Einheit verloren. Es geht los. Wo ist er? Ich finde schon einen Weg. Ich warte auf Sie. Es kann losgehen. Dieser Hund geht, der baut immer noch. Jetzt weiß ich. Woher kommen die? Von da oben. Pass auf. Alles draufhauen. Einheit verloren. China wird angegriffen. Jawohl. In den ewigen Jagdgründen. Ich bin Lautsprecherturm ist. Würde gehorchen. Einheit verloren. Damit, wie schaut's denn aus mit Verteidigen? Weg das. Die Stellung halt und meine Nuklearrakete. Einheit verloren. Die will abgefeuert werden. Pass auf. Diesmal kriegt er das aufs Hirn. Gebäude fertig. Da meine. Warnung. Atomrakete abgefeuert. Kommt der Little Boy. Mitten aufs Hirn. Sie soweit? Wow. Da vergeht's ihm. Da tat's mir auch vergehen, gell? Muss ich zugeben. Nuklearraketen. Jetzt baue ich mir eine Nuklearkanone. Mann, ich schon nie. Ich bin groß. Moment. Ich bin groß. Geschütz ist bald fertig. Männer, verteidigen. Es dauert nicht lange. Urangranaten bereit, Genosse General. Ja. Und ihr da, baut weiter. Ich tue, was ich tun muss. Einheit verloren. Meine Verteidigungslinie. Wir verteidigen Chinas Luftraum. Meine Bomber. Schau mal, kummt der noch, oder wie? Ah, da is er. Der braucht ein bissel. Der is ja nicht der Schnellste, gell? Was sagt er noch? Einheit verloren. Ach, da haben wir noch mehrere. Ach, da haben wir Nachschub schon. Da kommen wir ja nie hin. Weil ich ständig angegriffen werd. Schon wieder ein Gebäude fertig. Die Mutter aller Waffen. Die Sonne. Pass auf, Sperrfeuer. Atomsprengköpfe im letzten Wunsch. Es wird ein denkwürdiger. Die werden sich unmorgen sollen. Im letzten Wunsch. Sperrfeuer, Baby. Vielleicht bringt das was. Sag das. Das heißt, die sterben schon, bevor sie überhaupt herum sind. Ja, schau mal, das, wo die herkommen. Alle von der Oma. Einheit verloren. Pass auf. Wo kommen die her? Von da. Das heißt, Abschuss. Warnung. Scud-Sturm abgefeuert. Zum Abschuss freigegeben. Das schafft, oder? Normal schon. Jawohl. Aber ich muss zugeben, ich komm da unten gar nicht raus, gell? Ich bin grad am Verteidigen. Mit alles, was ich hab. Ja, warte mal. Mein Radarwagen. Der Mann, ich kann den schon, oder? Warten auf weitere Befehle. Sag das. Jetzt kommen wir nimmer durch. Die Säcke, die. Aber von irgendwo kommen sie noch. Woher? Von da, oder? Weitere Empfangsradius. Wo kommen die her? Wo haben wir den da? Der schwarze Lotus, ach, der ist auch noch da. Ich komme durch. Ja, sie lebt noch. Jetzt, wenn ich die aber da schick, dann glaub ich, bring ich's um. Wir haben jetzt panzerbrechende Munition. Na gut. Man ist nie allein. Was sagt denn er? Ach so, das geht noch nicht. Muss ich noch warten. Hier ist langweilig. Ich hab's. Gehen wir. Ja, seht schon. Jetzt holt meine Abwehr, gell? Keine Sau kommt mehr durch. Instandsetzungsupgrade wurde installiert. Ich hab's. Nein, du sollst da bleiben. In Ordnung. Immer diese Weiber, gell? Mal sehen, was sie vorhaben. Pass auf, jetzt schau ich mal. Da rein. Was sagt er? Grad da dieser Scheißdreck. Den haben wir nimmer. Pass mal auf. Mehr Kohle. Verfügbar. Jetzt wier die. Moment. Systeme online. Angriff. Zielposition bestätigt. Feindliche Bodentruppen. Da eine. Und er sagt mir, meine Nuklearrakete will schon wieder abgeschossen werden. Roger. System ist vor mir sicher. Nein, oh Gott. Zielposition bestätigt. Was hab ich gemacht? Chinas Luftwaffe. Ziel in Sicht. Ziel in Sicht. Kein System ist vor mir sicher. Ich wollt doch. So, meine Freunde. Kein System ist vor mir sicher. Meine Nuklearbomber, die wollt ich aa noch losschicken. Kein System ist vor mir sicher. General. Ja, mein General. Hier ist irgendwo ein Heckenschütze. Suchen Sie ihn mit einem. Einheit verloren. Da ist doch dein Heckenschütze. Der ist auch noch. Kein System ist vor mir sicher. Pass auf. Wir haben es ja. Schwarzes Napalm-Upgrade verfügbar. Wo bleibt der Bomber? Da ist er. Jawohl. Und als Nachspeise gibt's eine Nuklearrakete. Warnung. Atomrakete abgefeuert. Genau auf die Kommandozentrale. Alter. Da rumpelt's. Ah, ich seh schon. Jetzt ist der Gegner im nuklearen Feuer verpufft, gell? Aber richtig. Warte mal, Freunde. Die Mutter aller Waffen. Feuer einstellen. Hätt mal nicht gelangt. Jetzt hab ich nämlich so ziemlich alles pulverisiert. Also ein paar so Hamperer noch. Roger. Was braucht? Das Gatling-Geschütz ist bald fertig. Was sagt er? Ein Scudsturm. Wo hau ich den rein? Da oben, ha? Gatling-Geschütz bereit. Da oben steht noch was, wo ich wegschießen kann. Warnung. Scudsturm abgefeuert. Ein bissel geschert, oder? Das arme Gebäude. Mit einem ganzen Sturm von Raketen weggebügelt. Was soll ich hacken? Na gut. Ach, da hinten haben wir noch was schön. Da, das ist er. Da hinten bauen sie noch. Die letzte Festung. Aber das hat alles keine Zukunft, gell? Heut nimmer. Ja, warte mal. Oh, schau, das ist er. Wir haben scheinbar gewonnen, ha? Wow. Das ist ja ziemlich überraschend gekommen. Okay, das Gefecht war hart, aber wir waren erfolgreich. Als Nächstes starten wir in Seit An. Servus.